Heute zollen wir dir Respekt, Vaterschaftsurlaubsgegner. Denn wenn wir den Vaterschaftsurlaub zulassen, würden Mütter plötzlich entlastet werden. Und was kommt dann? Chaos, Zerstörung, Krieg. Noch mehr Work-Life-Balance? Kinder sind zwar wichtig, aber das ist der Zügeltag auch. Trotzdem verlangen wir nicht 2 Wochen Zügelurlaub. Was die Schweiz jetzt braucht, ist eine konstruktive Lösung. Lasst uns nichts tun, denn indem wir nichts verändern, verändern wir alles. Du lässt dich nicht von den Vaterschaftsurlaubsbefürwortern und dem Rest von Europa blenden. Die Schweiz ist eine Insel und das ist auch gut so. Du setzt auf den gesunden Menschenverstand. Anstatt Millionenbeiträge in Familien zu investieren, kaufst du lieber Kampfjets, um die Schweiz vor dem Untergang zu bewahren. Auf dich hat die Schweiz gewartet, lieber Vaterschaftsurlaubsgegner. Du bist unsere letzte Hoffnung. Lass nicht zu, dass Väter Zeit mit ihren Kindern verbringen.